Also ja, schönen Nachmittag. Danke, dass Sie da sind und noch Geduld haben. Ich bin tatsächlich so ein Quereinsteiger und neu hier bei diesen ganzen Themen. Und ich habe meinen Vortrag benannt Sinn und Nichtsinn der Beschneidung bei Männern im Judentum. Ich werde aber auch nicht so viel, also medizinisch und juristisch, das haben andere Leute gemacht, das kann ich auch gar nicht so. Das sind mehr so Eindrücke von mir und Sachen, die ich erfahren habe, erfahre täglich und so Sammelsurium von Informationen. Sinn und Nichtsinn der Beschneidung bei Männern im Judentum. Das Kölner Beschneidungsurteil vor 10 Jahren und die Unversehrtheit der Genitalien, die ein Teilbereich der Kinderrechte im Grundgesetz ist. Was ist seitdem passiert? Es geht um genitale Selbstbestimmung. Allein der Begriff gibt mir ein gutes Gefühl. Ja, wir sollten so weit sein, dass wir selbst bestimmen, was mit unseren Genitalien passiert. Und es tut gut zu wissen, dass das Thema nicht vergessen wird. Ich bedanke mich hier schon einmal bei allen Aktivisten, die dafür kämpfen. Als ich von Professor Jörg Scheinfeld die Anfrage bekam, bei dieser Tagung einen Vortrag aus jüdischer Perspektive zu halten, war ich mir nicht sicher, ob ich das leisten kann. Aber als Jude und Gegner der Beschneidung ist es meine Pflicht, an der Tagung teilzunehmen und aus meiner persönlichen Perspektive zu berichten. Meinen ersten Entschluss abzusagen habe ich dank der Überzeugungskraft von Professor Scheinfeld und einem intensiven Gespräch mit meinem Mann Lothar Ruske dann wieder zurückgenommen. Geboren bin ich 1951 in Tel Aviv. Damals gab es keine Option, auf die Beschneidung zu verzichten. Meine Eltern führten ein liberales Haus. Meine Mutter achtete nicht auf die Speisegesetze, also war unsere Küche nicht koscher. Es sollte Jahrzehnte dauern, bis ich mir Gedanken zu dem Thema Beschneidung Ja oder Nein machte. Ich lehne die Beschneidung ab und mache meine Meinung auch öffentlich, bevor und später mehr. Wo anfangen und wo aufhören? Ich gehe zurück auf das Alte Testament. Warum? Weil das, was dort geschrieben steht, noch heute die Ausgangslage ist, warum im Judentum männlich Geborene beschnitten werden müssen. Auf Hebräisch heißt die Beschneidung Brit Milah. Brit ist Bund, Milah ist Beschneidung, aber auch Wort. Ich habe hier eine Assoziation zu dem Evangelium nach Johannes. Am Anfang war das Wort und das Wort war bei Gott. Im Anfang war es bei Gott. Alles ist durch das Wort geworden. Und ohne das Wort wurde nichts, was geworden ist. Im Judentum geht es aber um Milah, die mit einem Messer verzogen wird. Im ersten Buch Mose, Kapitel 17 steht, als nun Abraham 99 Jahre alt war, erschien ihm der Herr und sprach zu ihm, ich bin der allmächtige Gott, wandle vor mir und sei fromm. Und ich will meinen Bund zwischen mir und dir machen und ich will dich gar sehr mehren. Das aber ist mein Bund, den ich halten soll zwischen mir und euch und deinen Nachkommen. Alles, was männlich ist unter euch, soll beschnitten werden. Eure Vorhaut solltet ihr beschneiden. Das soll das Zeichen sein des Bundes zwischen mir und euch. Jeden Knaben, wenn er 8 Tage alt ist, sollt ihr beschneiden bei euren Nachkommen. Desgleichen auch alles, was an Gesinde im Hause geboren oder gekauft ist, von irgendwelchen Fremden, die nicht aus eurem Geschlecht sind. Beschnitten soll werden alles Gesinde, was dir im Haus geboren oder was gekauft ist. Und so soll mein Bund an eurem Fleisch zu einem ewigen Bund werden. Ein Unbeschnittener aber, der nicht beschnitten wird an seiner Vorhaut, soll ausgerottet werden aus seinem Volk. Meinen Bund hat er gebrochen. Ende des Zitats. Dieses Ritual ist das meistpraktizierte im Judentum. Auch in Zeiten der Verfolgung wurde darauf nicht verzichtet. Woran glauben Juden, wenn sie ihre Seele beschneiden? Sie glauben, dass es ein Zeichen unseres Glaubens ist. Die Beschneidung hinterlässt ein unauslöschliches Zeichen auf unserem Fleisch, dass wir an Gott glauben. Sie glauben, dass wir Sklaven des Schöpfers der Welt sind. Früher malten Sklavenhalter eine Markierung in den Körper ihrer Sklaven, um sicherzustellen, dass sie niemals weglaufen würden. Die Beschneidung erinnert uns daran, dass wir Gottes Diener sind und dass wir auf seinen Wegen gehen werden. Die Juden glauben an ihre Einzigartigkeit als Volk. Die Beschneidung unterscheidet uns von den Nationen der Welt.
So wie wir in unserer Seele die Auserwählten sind, so unterscheiden wir uns in unserem Körper. Seitdem halten sich die Juden an diesen Bund. Und an diese Forderung hält sich heute immer noch die Mehrheit der Juden auf der ganzen Welt. Es wurde nur wenig versucht, diese Praxis aus der Welt zu schaffen. Und doch ist es seit fast 200 Jahren immer wieder ein Thema. Nach meiner Recherche, inklusive vieler Gespräche, gibt es in Israel nicht so viele Eltern, die die Beschneidung am 8. Tag nach der Geburt ablehnen. Auch wenn die Eltern einräumen, dass der Junge selbst entscheiden soll, ob er beschnitten werden möchte, entscheiden sie sich dann doch für eine Beschneidung. Die Unversehrtheit des Kindes wird für die Konvention geopfert. Ist der Junge nicht beschnitten, ergibt sich schon das erste Problem, und das aus religiöser und gesellschaftlicher Sicht. Denn aus beider Sicht heißt es, erst mit der Beschneidung ist er jetzt ein echter Jude. Ich zitiere hier den Satz einer religiösen Mutter, mit der ich vor gar nicht so langer Zeit ziemlich heftig über das Thema diskutiert habe. Was soll er sagen, wenn er mit anderen Kindern unter der Gemeinschaftsdusche steht und die Kinder sehen, dass er nicht beschnitten ist? Sie werden ihn darauf negativ ansprechen. Er wird sich schämen. Das, meine Damen und Herren, ist aus meiner Sicht Unsinn. Kinder haben meines Erachtens andere Dinge im Kopf, wenn sie in einer Gemeinschaftsdusche stehen, wenn das überhaupt noch gemacht wird. Kinder hänseln andere Kinder eher, wenn sie Brille tragen, dick oder rothaarig sind. Und wann duschen sie gemeinsam als Kinder? Man kann einen Jungen auch erziehen, stolz darauf zu sein, dass er unversehrt ist. Auch wenn er nicht beschnitten ist, ist er doch auch nach der Halacha, also die jüdische Gesetzgebung, ein Jude. Ich glaube nicht, dass man den Jungen zu Hause den Hinweis gibt, darauf zu achten, ob andere Jungen beschnitten sind. Und nachlaufen sie auch nicht rum. Werden die Jungen älter und fangen an, gemeinsam zu onanieren, kann schon mal den Satz fallen, du bist ja kein richtiger Jude, du bist ja nicht beschnitten. Ein Mädchen, das einen unbeschnittenen Jungen zum ersten Mal sieht, wird, wenn sie nicht vorbereitet ist, überrascht sein. Im Normalfall wird sie sich ekeln, weil man sie indoktriniert hat, dass die Vorhaut hässlich und schmutzig ist. Wenn das Mädchen besser aufgeklärt ist, freut sie sich wahrscheinlich und hofft, dass der Sex besser sein wird als mit einem beschnittenen Mann. In der Regel werden aber beide nicht besonders gut aufgeklärt und auch noch unerfahren sein. Was weiß ein Mädchen über die Jungfernhaut, über ihre Klitoris? Auch da kursiert ein dubioses Wissen in der Welt. Ich rede aber auch spezifisch jetzt über Israel. Vieles, was mit Sexualität zu tun hat, ist noch immer tabu. Man spricht nicht darüber. Und die jüdisch-orthodoxe Tradition lässt vieles verschleiert. Das war und ist eine ausgezeichnete Quelle für viele Bücher und Filme. Ich erwähne hier nur 3 TV-Serien. Unorthodox von Deborah Feldman, ein Memoir, der verfilmt wurde, und die Serie Stiesel, die uns einen unverhohlenen Blick in ein orthodoxes Milieu in Jerusalem erlaubt. Die 3. Serie ist die satirische israelische Fernsehserie Die Juden kommen. Zurzeit läuft schon die 5. Staffel. Die erfolgreiche Serie enthält Skizzen zu Themen aus der Geschichte des jüdischen Volkes von den Anfängen bis heute. Im Vorspann und zwischen den Skizzen sieht man die verschiedenen Komponenten des Beschneidungsgeschirrs. Die Serie lässt keine heilige Kuh unkommentiert. Die Vorhaut beschäftigt auch andere jüdische Autoren. Im Witz von Joshua Cohen, neulich erschienen auf Deutsch, ein amerikanischer Autor, überlebt nur ein Jude nach einer mysteriösen Seuche, die die gesamte jüdische Bevölkerung der USA dahinrafft. Bei ihm fällt die Vorhaut regelmäßig ab und wächst wieder nach. Ich erwähne dies nur als Beweis dafür, dass die Vorhaut für Juden sowohl ein Reizthema als auch ein Objekt der Begierde ist. Ein anderer jüdischer Schriftsteller ist der Niederländer Arnold Grünberg, der den Roman Der jüdische Messias geschrieben hat. Mit seinen Romanen hat er sich einen Namen als Provokateur gemacht, der insbesondere das jüdische Leben gerne ironisch distanziert beschreibt und sich immer wieder lustig macht über Rituale und Vorurteile. Xavier, der Held des Romans, ist ein christlicher Schweizer Junge, dessen Großvater ein Nazi war und Juden hingerichtet hat. Xavier will unbedingt Jude sein. Dafür muss er seine Vorhaut loswerden. Das muss heimlich gemacht werden, damit seine Umgebung nicht erfährt, dass er erst kürzlich seine Vorhaut losgeworden ist. Leider ist in dem Roman der Beschneider ein halb blinder alter Mann.
Xavier verliert nicht nur seine Vorhaut, sondern auch einen Bogen. Beide Autoren sind junge jüdische Männer, die auf literarische, sarkastische und verrückte Art das große tabuisierte Mysterium thematisieren. Die obsessive Beschäftigung mit der Vorhaut zieht sich vom Alten Testament bis zur zeitgenössischen Literatur. Gary Steingart, 1972 in Leningrad geboren, emigrierte mit seinen Eltern im Alter von 7 Jahren in die USA. Heute lebt er in New York. Im Oktober 2021 schrieb er in der New Yorker über eine verpfuschte Beschneidung und ihre Folgen. Er schreibt, das ständige Unbehagen einer Genitalverletzung führt zu einem Schmerzensbund. Es ist unmöglich, an etwas anderes zu denken. Ich fand keine Romane von israelischen Schriftstellern, die sich mit der Beschneidung beschäftigen. Es muss schon etwas passieren, damit man die Beschneidung zu einem Problemthema in einem Roman verarbeitet. Für Israelis ist das eine klare Sache, Selbstverständlichkeit, die keine Überlegung braucht. Ich bin mir sicher, dass sich das ändert, wenn aus der Einwanderungswelle aus Russland Autoren hervorgehen werden. Selbstverständlich gibt es Berge von Material aus den Quellen wie Talmud und Mishnah. Da kann man nachlesen, dass der Mensch die Schöpfung vervollkommnet, wenn er die Vorhaut entfernt. Denn, Zitat, sie dient zu keinem Zweck. Bei so viel Anmaßung bleibe ich sprachlos. Zur apologetischen Literatur gehört auch Haut ab vom Schweizer Literaturwissenschaftler und Autor Alfred Bodenheimer. Das Buch ist 2012 erschienen. Der Untertitel heißt Die Juden in der Beschneidungsdebatte. Es ist klar, dass es also nach dem Urteil erschienen ist. Bodenheimer sucht alle erdenklichen Gründe, um die Beschneidung zu rechtfertigen. Das wundert mich nicht. Bodenheimer ist Professor für Religionsgeschichte und Literatur des Judentums an der Universität Basel. Haut ab heißt auch Juden raus. Die Juden argumentieren, dass ein Verbot der Beschneidung gleich ist mit der Tatsache, dass es kein jüdisches Leben mehr in einem Land geben kann, das dieses Verbot einführt. Das Buch enthält viele Informationen zur Geschichte der Debatte und ist empfehlenswert, wenn man besser verstehen will, warum die Juden auf dieses Ritual so beharren. Als ein Volk, das in der Diaspora verstreut war und ist, legen die Juden viel Wert darauf, unter sich zu heiraten. Die vielen Gesetze und Verbote gelten dafür, dass man sich nicht unter den Völkern vermischt. Eltern legen viel Wert darauf, dass ihre Kinder jüdische Partner heiraten. Der Separatismus ist in der DNA eingraviert. Genauso verhält es sich mit den koscheren Speisen und eben mit der Beschneidung. Da wird nicht darüber nachgedacht, es wird immer so weitergemacht, wie es schon immer war. In Vorbereitung für die Tagung wurde ich gefragt, wann ich begonnen habe, mich mit dem Thema der Beschneidung zu beschäftigen. Das konnte ich nicht auf Anhieb beantworten. Schon als junger Mann, wenn ich zu einer Beschneidungszeremonie in der Familie in Israel eingeladen war, fand ich es unheimlich. Das Baby schrie, die Eltern guckten gequält weg und die Großeltern strahlten. Dann gab es ein Mittagessen und ich konnte kaum etwas essen. Dann war die Phase, in der meine Cousins und Cousinen Kinder bekamen, vorbei und seitdem war ich nicht mehr auf eine Beschneidung. Ich werde heute auch nicht mehr hingehen und würde die Gelegenheit nutzen, die Eltern über die Sinnlosigkeit der Beschneidung aufzuklären. Einige Jahre später, Ende der 70er Jahre, hatte ich mein Coming Out und lebte schon in Deutschland. Ende der 70er Jahre war der Umgang mit Sex noch sehr locker, AIDS gab es noch nicht, oder man wusste zumindest nicht. Meine Partner waren alle unbeschnitten und ich fand es ganz normal. Ich bedauerte damals noch nicht, dass ich beschnitten war. Man hat die Vor- und Nachteile einer Beschneidung nicht thematisiert. Für meine Partner war ich ein Exot aus dem Heiligen Land und damit hat sich das Thema erledigt. Erst mit dem einfachen Zugang zu Informationen im Netz begann ich Artikel zu lesen, die pro und contra der Beschneidung waren. Davon gibt es unendlich viele und ich begriff schnell, wie barbarisch und unnötig dieser Eingriff ist. Es hat nie einen medizinischen Grund dafür gegeben. Es ist nur religiöser Fanatismus, Anpassung an die Masse und keine Bereitschaft, etwas zu ändern. Wie oft habe ich den Satz gehört, mein Vater und mein Großvater und alle Männer in der Familie sind beschnitten und so wird auch mein Sohn sein. Auch wenn es jetzt vereinzelt jüdische Eltern gibt, die ihre Söhne nicht beschneiden lassen, bin ich pessimistisch und glaube kaum,
dass die Zahlen bedeutsam wachsen werden. Noch immer ist das Thema empfindlich und tabuisiert. Noch immer glauben viele Israelis, dass es gesünder und schöner ist, beschnitten zu sein. Und ich frage mich, warum ist es gesünder, warum ist es schöner? Von den Einwanderern aus Russland, die meistens nicht beschnitten sind, gibt es Berichte, wie es davor und danach war. Meistens lassen sich diese Männer beschneiden, weil sie eine Israelin heiraten möchten und die Frau den Mann ohne Beschneidung nicht heiraten wird. So verlangt das Rabbinat. Standesamtlich kann man in Israel nicht heiraten. Am einfachsten zu verstehen war die Aussage, vor der Beschneidung war mein Sex wie ein bunter Film, jetzt ist das nur noch schwarz-weißes Kino. Die meisten bedauern zutiefst, dass sie einer Beschneidung zugestimmt hatten. Und gerade habe ich auch heute gehört, dass jüdische Flüchtlinge aus der Ukraine, die nach Berlin gekommen sind, auch gezwungen waren, sich beschneiden zu lassen. Also die Einzelheiten kenne ich jetzt nicht, aber es ist nur ein Beispiel, dass es immer weitergeht. Die hören die Sache, die lassen nicht die Finger davon weg. Ich habe 2 Fälle, die veranschaulichen, wie man in Israel dieses Thema behandelt. Eine Freundin, vollkommen säkular, hat eine Tochter, ebenfalls säkular, die mit ihrer Frau 2 Söhne hat. Diese Tochter ist Ärztin. Die Söhne hat die Partnerin der Tochter bekommen. Ihre Eltern sind fromm und haben es schwer mit der Tatsache, dass ihre Tochter lesbisch ist. Beide Frauen wollten ihre Söhne nicht beschneiden lassen, taten es dann doch, um die Eltern zu beschwichtigen. Ich kenne nur die Tochter meiner Freundin, ihre Frau habe ich nie kennengelernt. Ich war entsetzt, als ich die Geschichte von meiner Freundin hörte. Die war da auch nicht besonders traurig und sich dem immensen Schaden nicht bewusst. Eine moderne junge Frau in Israel, Ärztin, ist bereit, die Vorhaut ihrer Söhne zu opfern, nur um die Schwiegereltern zufriedenzustellen. Da blieb ich wieder sprachlos. Der andere Fall, eine Freundin in meinem Alter bekam vor 8 Jahren einen Enkelsohn, 2 Jahre später dann den zweiten. Beide wurden nicht beschnitten, das war der Wunsch der Schwiegertochter, die gegen ihre Mutter und Schwiegermutter standhielt und die Unversehrtheit ihrer Söhne bewahrte. Beide Großmütter haben die Mentalität, was denken die Nachbarn, und beschnitten ist gesünder. Die Gesundheit und später Freude am Sex ihrer Enkelkinder, das scheint zweitrangig zu sein. Meine Freundin ist nicht bereit, mit mir über das Thema zu sprechen. Ich habe es jetzt versucht, nach 8 Jahren. Ich sprach sie trotzdem wieder an, weil ich hoffte, dass ich für die Tagung von ihr etwas Neues hören würde. Die lakonische Antwort war, dass sie mit ihrem Sohn und Schwiegertochter nicht darüber redet, dass sie von dem Enkel kein Feedback bekam, dass er vielleicht in der Schule angesprochen wurde. Sie wusste auch nicht, ob die Eltern ihren Sohn vorbereitet hatten für den Fall, dass er angegriffen wird. Da blieb ich wieder sprachlos. Um diesen Vortrag vorzubereiten, versuchte ich, so viele Informationen wie möglich zu sichten. 3 Beispiele aus dem Netz in Israel. Eine Seite heißt Bli Brit Mila, das heißt ohne Beschneidung. Da kann man umfassende Informationen zum Thema bekommen. Die Beiträge decken folgende Bereiche ab, also einen Teil habe ich jetzt nur. Zusammenfassung zur Beschneidung: Wir wollen ein ganzes Kind. Beschneidung, Gesundheit und Funktionalität beim Sex. Die Beschneidung im Judentum. Beschneidung und ethnische und soziale Zugehörigkeit. Die Bedeutung der Rituale. Beschneidung und Gender. Pflege des unbeschnittenen Penis. Alternative Initiationsrituale und ein unbeschnittenes Kind unter beschnittene Kinder. Das zweite Beispiel ist Naudi Grün, ein säkularer Rabbi, der über das Judentum als Kultur Vorträge hält und Lebensrituale führt. Bei der Geburt eines Sohnes wird eine Brit gefeiert, aber ohne Milah. Das Ritual nennt er Brit Milim, also ein Bund mit Wörtern. Immer wieder trifft man auf die Information, dass ein Jude nicht beschnitten werden muss, er muss nur eine jüdische Mutter haben. Das israelische Staatsbürgerrecht erkennt auch unbeschnittene männliche Personen als Juden an. Das dritte Beispiel ist die Seite eines staatlichen Krankenhauses, in dem gepriesen wird, dass die Beschneidung einer der einfachsten und häufigsten chirurgischen Eingriffe der Welt ist. Die urologische Abteilung des Hillel Yaffe Medical Center bietet einen neuen Service an, die Beschneidung durch einen Mohel-Arzt, Mohel ist der Beschneider, unter medizinischen Bedingungen und in Kombination mit einer religiösen Zeremonie für Interessierte. Das heißt für mich, Eltern, die wegen der unhygienischen Zustände bei der traditionellen Zeremonie gegen die Beschneidung sind,
werden in ein Krankenhaus gelockt, nur damit ja kein jüdisches Kind ganz bleibt. Auch die Ärzteschaft lässt sich mobilisieren um die Fortführung des alten Brauchs. Ich hätte erwartet, dass Urologen es besser wissen sollten. Auf dieser Seite werden dann die 3 Stufen der Operation beschrieben. Mir wurde schlecht, als ich das las. Dann beschreibt die Seite nonchalant die Vorteile, eine Beschneidung von einem Arzt durchführen zu lassen, der den Gesundheitszustand des Babys diagnostizieren und Fehlbildungen wie falsche Platzierung der Harnröhre feststellen kann. Auf die Beschneidung wird auf keinen Fall verzichtet. Auch von den jüdischen Gemeinden in Deutschland ist nicht zu erwarten, dass sie sich für genitale Selbstbestimmung entscheiden werden. Was Judentum betrifft, herrscht bei der nicht-jüdischen Bevölkerung viel Unwissen. Ich sage immer wieder, dass ich keine Gebote und Verbote befolge, dass ich von den Speisegesetzen nicht halte, denn sie sind, genauso wie die Beschneidung, später gekommen und aus einem Missverständnis der Schrift entstanden, also die Speisegesetze. Jetzt diese Erklärung, warum, das überspringe ich jetzt, weil wir nicht mehr so viel Zeit haben, das kann ich nachher erklären, wenn es jemand wissen will. Wenn es passt, sage ich, dass ich für genitale Selbstbestimmung bin. Das trifft fast immer auf Unverständnis und gleich werden die uns schon bekannten Argumente ins Gespräch gebracht. Die Beschneidung ist für die Hygiene und die Vorhaut ist überflüssig. Wer sich schämt, die Beschneidung mit der Religion zu begründen, wendet sich an die medizinischen Beweise. In meinen Augen ist das eine neue Religion. Ich folge einigen israelischen Facebook-Gruppen, die sich mit der genitalen Selbstbestimmung befassen. Die Gruppe Against Circumcision hat knapp 2000 Mitglieder und veröffentlicht regelmäßig Posts, in denen von Begegnungen mit unentschlossenen Eltern berichtet wird. Es werden auch Filme hochgeladen, die von misslungenen Beschneidungen berichten. Und das sind nicht wenige. Neulich wurde da berichtet, dass die israelische Armee auf unbeschnittene Soldaten Druck ausübt, sich beschneiden zu lassen. Vor kurzem gingen 2 Soldaten mit einem Messer auf einen unbeschnittenen Soldaten los und wollten ihm die Vorhaut schneiden. Er konnte flüchten, die Soldaten landeten im Knast. Und heute auf dem Weg hierher in der S-Bahn habe ich ein Foto gesehen. Also heute ist der Unabhängigkeitstag von Israel, der 74. Und da war ein Schwarz-Weiß-Foto von Ben Gurion in Elat. Also Elat wurde dann erst gegründet, also nach der Staatsgründung von 1952. Und das war dann der erste Sohn in Elat bei der Beschneidung. Ben Gurion hat dieses Baby so auf dem Schoß. Er guckt aber zur Kamera ab, ich habe das Kind. Ja. Aber das war auch sehr wichtig heute, also am Unabhängigkeitstag, so ein Foto zu veröffentlichen. Wir haben die erste Beschneidung in Elat. Wow! Eine andere Gruppe heißt Kahal, also Gesellschaft. Das ist eine Gruppe von Eltern unbeschnittener Kinder. Diese freiwillige Organisation möchte Eltern helfen, die noch unentschlossen sind, ob sie ihr Baby beschneiden lassen sollen. Es gibt die Möglichkeit, alte Eltern zu treffen, die sich gegen die Beschneidung entschieden haben. Die Treffen finden in einem 2-monatigen Rhythmus statt. Eine andere Seite heißt Ben Shalem, ein ganzer Sohn. Dort lese ich, dass das israelische Gesundheitsministerium förmlich erklärt, dass die Beschneidung eine religiöse und keine medizinische Handlung ist. Es wird nur aus religiösen und kulturellen Gründen weltweit beschnitten. Weltweit sind 20% der Männer beschnitten. Es gibt kein medizinisches Institut, das die Beschneidung aus medizinischen Gründen empfiehlt. Ich weiß, dass man die Vorhaut wieder aufbauen kann. Der Prozess ist langwierig und die Nerven, die weggeschnitten sind, kommen nicht zurück. Das ist für mich kein Trost. Es gibt eine Gruppe in Israel, die ca. 1100 Mitglieder hat, die sich mit der Wiederherstellung der Vorhaut befasst. Die Beschneidung dürfen auch Frauen durchführen. Und in New York gibt es einige Frauen, die das praktizieren. Es gibt auch Mütter, die nicht hinten stehen möchten, wenn ihr Sohn beschnitten wird. Auch hier wirkt die Frauenbewegung. Das ist unfassbar für mich, dass Frauen diesen Beruf wählen und die Bestimmung zulassen. Eine israelische Mutter in New York sagte, sie ist eine Frau. Ich spürte, dass ich einen guten Draht zu ihr hatte. Das Baby hat nicht geweint. Sie war viel sanfter. Ich glaube, weil sie eine Frau ist. Das zum Thema Frauensolidarität. Die Jüdinnen in New York suchen Zeremonien auf,
an denen Frauen teilnehmen dürfen. Sie gehen auch zu Zeremonien, die für die LGBT-Gemeinde ausgerichtet sind und welche die Beschneidung und die Narkose durchführen. Das bieten die Moraloge an, also die Frauenbeschneiderinnen. Was wir hier sehen, ist nicht die Abwendung von einem alten barbarischen Brauch, sondern eine Anpassung an die Bedürfnisse der Eltern, die vielleicht zur LGBT-Gemeinde gehören oder aus Mitleid mit dem Sohn sich für eine Narkose entscheiden. Es wird aber nicht daran gedacht, ganz einfach auf die Beschneidung zu verzichten. Dabei kann man eine Initiationszeremonie veranstalten, auch ohne das Skalpell zu benutzen. Was geschieht mit der Beschneidung in Israel während der Corona-Pandemie? Der israelische Genetikexperte Dr. Eran Al-Hayat schrieb im ersten Lockdown im Juli 2020, die Beschneidung ist ein jahrtausendealtes, faszinierendes Thema, das alle Elemente eines erfolgreichen Romans enthält. Geld, Sex, Religion, Macht und das Versprechen der Jugend. Das sind Themen, die nie kitschig werden, obwohl sie in der Corona-Zeit etwas weiter weg scheinen. Und obwohl es dem Virus gelungen ist, Terror zu sehen und 93% der Weltbevölkerung in die Isolation zu versetzen, konnte es eines nicht gewinnen: die älteste Operation der Welt, die Beschneidung. Und hier gibt es auch heute noch einen Mangel an Ärzten und unzugänglichen Krankenhäusern, weil die ja für die Corona-Patienten brauchen. Der jüdische Geist sucht unter dem Jubel der Medien nach Wegen, eine Beschneidung zu haben, Corona oder nicht Corona. Vielleicht ist es gerade deshalb ein guter Zeitpunkt, genau zu erwähnen, worum es geht. Zitat Ende. Dr. Al-Hayat erzählt dann, was wir schon wissen, dass die Beschneidung nicht vom Anfang an praktiziert wurde. Ich vergleiche die Beschneidung mit dem Zölibat im Katholizismus, eine Vorschrift, die auch nicht vom Anfang an üblich war. Aber die katholische Kirche wird eher auf das Zölibat verzichten als Juden auf die Beschneidung. Und wir haben ja auch kein Vatikan. Dr. Al-Hayat zitiert einen Artikel aus dem Journal of Clinical and Translational Research. Ich habe mal geguckt, was das ist, jetzt weiß ich nicht mehr. Dort liegt der Beweis vor, dass es zwischen der Beschneidung und einer erhöhten Rate beim plötzlichen Kindstod eine Verbindung gibt. Ich bin säkular aufgewachsen, ich hatte eine Bar Mitzvah mit 13 Jahren, aber ich ging sonst nie in die Synagoge, meine Eltern auch nicht. Als ich im Jahr 1979 nach Deutschland kam, suchte ich nicht die Nähe zur jüdischen Gemeinde. Mit den Jahren bildete sich ein Freundeskreis aus Juden und Christen und das war für mich das Normalste der Welt. Ich verstand, warum die Juden in Frankfurt lieber unter sich blieben, aber ich hatte keine Berührungsängste. Je länger ich mir über die Beschneidung Gedanken machte, umso mehr spürte ich eine Ablehnung zu meiner Religion. Heute weiß ich, dass mit mir Unrecht geschah und das geschieht ungestört weiter. Diese Verstümmelung kann ich nicht entschuldigen oder verzeihen. Wenn ich mich deutlich dazu äußere, merke ich, wie meine jüdischen Gesprächspartner innerlich zusammenzucken. Das ist der Stand der Dinge. Zum Schluss möchte ich mich für die Einladung zu dieser Tagung bedanken. Der Mehrwert für mich ist, dass ich mit Informationen in Berührung kam, die ich noch nicht kannte. Ein Vorteil ist, dass ich Menschen kennengelernt habe, die sich für genitale Selbstbestimmung einsetzen, die mir Mut machen, die dafür sorgen, dass die Debatte nicht aus der Öffentlichkeit verschwindet und mir die Hoffnung geben, dass eines Tages mit der Milan ein Schlussstrich gemacht wird. Ich werde es sicherlich nicht erleben. Die Juden und auch die Gesetzgebung in Deutschland werden kaum etwas ändern. Die Justiz allein schon wegen der Vorsicht mit dem Umgang mit Juden. Diese Debatte am Leben zu erhalten bedeutet, dass immer mehr Eltern, die von der Entscheidung stehen, lassen wir den Jungen beschneiden oder nicht, dass diese Eltern schneller Rat bekommen können und somit eine Entscheidung fällen können, die nicht von der Tradition und Konvention beeinflusst ist. Die unermüdliche Arbeit der Aktivisten ist deshalb wichtig und wenn ich sie in meiner bescheidenen Art unterstützen kann, werde ich es gerne machen. Und ich wünsche für alle, die nach Köln fahren und zum Welttag der genitalen Selbstbestimmung auch viel Erfolg und aber auch viele interessante Begegnungen und eine gute Zeit. Und vielen Dank für die Einladung und für Ihre Aufmerksamkeit.